Anführerin von Zandala, zeig die Klinge denen, die sie am nötigsten sehen müssen. Schenkt ihnen Frieden. Das war nicht mein Verdienst. Wir haben einen Champion in das Land hier gebracht, gegen den Willen von eurem Vater. Ihr ging Garu nach, als niemand zuhören wollte. Ihr habt unternommen, was nötig war, um euer Volk zu retten. Jetzt erst recht verlangen sie nach einem Anführer, der ihre Liebe und ihr Vertrauen verdient. Zeigt ihnen die Klingel. Werdet zu dem Symbol, das die brauchen. Seht das Blut von Garu. Er war verantwortlich für den Tod von Shabra, Irik, Orga und Isra. Diese Klebe wird uns daran erinnern. Egal wie tief wir fallen, egal wie viel wir verlieren. Wir sind die Sandalari. Wir lassen uns nicht unterkriegen. Wir überleben. Und wär dieser Champion der Horne nicht gewesen, wären unsere Verluste noch viel mitraten. Das beweist mehr denn je, dass wir uns anpassen müssen. Wieder ein Teil der Welt werden müssen. Sandalari führt immer! Sandalari, Sandalari! Sandalari, Sandalari! Sandalari, Sandalari, Sandalari!